Mate les bails, les négros sont deep, moi je fais tête pour mes gars. Mate les bails, les négros sont deep, moi je fais tête pour mes gars. C'est l'homme qui a peur, sinon y'a air. La marchandise dans les ovaires. Sur le radé, les petits sont des vacataires. Oh Charo, toi t'es un vrai pointeur. Gul Achel fin, Jetski verzählt, Flaggen windtief, Gaza Wewe, komm mal ran, wie meine, die Tage sind gezählt. Tambagetta, fuck uns Sijus, ja Haschisch. Tambagetta, fuck uns Sijus, ja Haschisch. Sonne, die Stadt grad am Meer. La jungle, elle s'envoie ravie. Je sais pas pourquoi je déraille. 2-3 millions, 7 mois là juste pour quitter la terre. Je m'en bats les couilles, je suis fire. إجو راسي حشيش مكرو بندي نيجاتاش ينزل أنا سينا كان كوس السندا معها وفلاش عندها مش مكرو بندي إجو راسي حشيش مكرو بندي نيجاتاش ينزل أنا سينا في الشمس شيش مكرو بندي نيجاتاش ينزل أنا سينا كان Kalash, main gauche côté, main droite, je veux plus faire la paix. Tu fais pour cagoule sur la teuté comme si je t'ai né avec. Je compte ma moula dans les escaliers. Quand t'es là où ils ne mettent pas les pieds. Sturmmaske runter, mein Minusarznei. Hupa, fahr Stundenkopf frei. Euro 10, Video drehen in Batteria. Hab dein Kopf gefickt mit Meggy, ja. Wer sind die Macher? Sag mir, wer sind die Macher? Bugs Bunny. Meine Jungs machen Drop Money. Deine Jungs drehen sich. J'ai préféré partir et m'isoler. Maman, comment te dire, je suis désolé. Et j'ai dû côtoyer le pavé. Pas à pas, je dis c'est pavé. Papa, maman, les gars, désolé. Je ressens comme une onde. Den Rat und ich schwöre bei Allah, dass wir Deutsche ficken. So läuft es auf der Straße, Prala. Jeder Zweite hat ne Waage parat. Ob wir Hiss oder 18 Karat. Sie lieben ihre Stadt, aber hassen den Staat. So läuft es auf der Straße, Prala. Jeder Zweite hat ne Waage parat. Ob wir Hiss oder 18 Karat. Sie lieben ihre Stadt, aber hassen den Staat. So läuft es auf der Straße, Prala. Was bist du denn? Hi. Hi, ich bin der Batschi. Gib mal jetzt mal Cody. Was soll ich Cody. Cody? Genau so. C-O-D-I? Keine Ahnung, wie das geschrieben wird. Ich will Barbare, ich will Baguette. C'est la plaquette,
animal réédition. Je pense à tous mes gars en prison. Au checker y'a pas de restriction. C'est la blague. Ça détaille des micros. Die Jungs und ich haben große Ziele. Das Wichtigste für mich, das ist die Fam. Bei uns geht es so ab wie En vrai c'est tout légal, pas même que je représente. laufen so wie Ruhe, chill ich in mein Bendo. Die Rappen, die Kripos kein Erfolg. Jogginganzug ist mein Dresscode. Der Ring an meinem Finger ist Gold. Auf alles Simoni, ich will hoch. Ich will so reisen wie Columbus. Ist mir egal, ich geh auf Risiko. Bist du in Notwehr zu 5-2-0. Die Bitches bleib ich so satt. Und so wie ein Engel. Gucci, Notti oder Cœur, tu vas sauter, je suis un killer. Cœur, je suis un killer. Killer. Ici y'a pas de loser, je serai dans le 92. Vers les coups de 12 heures, je suis un killer. Boy, je suis un killer. Auf Geld, ich will, dass ihr unter Brücken schlägt. Baby, ich bin ein Killer, ein abgefuckter Killer. Sowas wie mich nennt man ein Killer. Und jeder weiß, ich bin ein Killer. Willst du wissen, wer ich bin, Bruder, dann komm vorbei. Erzähl die Stories von 5 aus, als ob es Compton sei. Papa ackert auf dem Baum zu studieren, will einmal Doktor sein. Vas-y viens je t'emmène, tu verras que du blanc comme dans le brouillard. Cocaïna, je lui sers de la pure à table. Ich Straße bis tief in die Nacht von Junkies, die schon rumgekocht. Kokaina, Kokaina. Der 3-Sterne-Koch, der wird Miami, Yassin in Chateaubriand. Scheiß auf dein Renault Clio. Ich Großverdiener und sie fragen mich, woher kommt das ganze weiße Zeug. Ich sag dir nur, mon frère, mach kein Auge bei mir. Suis-moi, Habiba, allons loin de tous nos problèmes. Sois courageuse comme Tata, la plata c'est mieux que les poèmes. Notre histoire sera si belle comme... Wenn du einmal da bist, dann möchtest du nie wieder gehen. Scheiß auf dein Freund, pack die Sachen und lass alles stehen. Okay, wir trinken aus Flaschen Champagner, Moët, Chardonnay. Das nehm ich, die Hut ist ein Knast, bin gefangen in dem Käfig. Hallo. Ja. Ja, ich bin hier in der Hut, Bruder. Wakanda, Party, AK und dann Randa. Hut ist wie die Hut, die riecht nach Hund, die seht, die Jungs am D. Und wir steuern mit Navi direkt zum Money. Und wir steuern mit Navi direkt Richtung Money. 5, 3, Bulli Noir. 5, 3, Bulli Noir.
Schieß, wenn du Ballermann ziehst. Shoot it, pushen. Ketamin liegt in der Küche. Richtung Manin. 10, 3, Polymor. Diese Jungs sind so gefährlich. C'est le retour du rap français. C'est le retour du Renoir foncé. Tu vert, franc, fier, fort, hardcore. Diese Jungs sind zu gefährlich, ich bin ehrlich, MMF ist zu gefährlich. Mon frère, mon frère, mon frère, mon frère, mon frère, mon Mon frère et mon frère, mon frère et mon frère. Collier noir. Mon frère et mon frère, mon frère et mon frère, mon frère et mon frère. Collier noir. Mon frère et mon frère, mon frère et mon frère, mon frère, mon. Ich baller bis mein Magazin alle ist. Ticke Cannabis auf der Street, bis ich in nem Hammer sitz. Kommt das ganze weiße Zeug. Ich sag dir nur, mon frère, mach kein Auge, bei mir läuft. Mon frère, mon frère, mon frère, mon frère, mon frère, mon frère. Au 14, Primo JS qui passe, Dino, style 2. Tu peux enfermer des R. 14 bureaux. J'ai tous 14 bureaux. Alles oder nichts. 1, 2, 3. Toller Vergrab, die Batzen, verpack Vakuum. La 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 la, mein Lehrerplatz, vergiss die ab. La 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 la. Okay, reicht, Bruder. GMFM Takeover mit Enno. Einer hier in der Hood kommt auf die Cops klar. Pick die Bullen, ACAB, deine Perle wird abgeschleppt. ADAC, Radar Quartier, Rat der was geht. Orale, SA, Karnal. Ce qu'il faut dans la cave, y'a de quoi détailler. La feuille avec les gars, tu check ta sœur, elle mouille. Mêle-toi pas, ça te regarde pas, tu pourrais te prendre une tape pas. Un jour tu fais belle Reni, un jour tu fais le mec Radesdef. Aus der ganzen Welt, Ghana, Kinshasa, Antalya, Tirana, Jamaika, Italia, von Adana bis Panama, Franza, Parma, Sri Lanka, Sanjak, überall hab ich Krankas, krankhaft, Kokain und Ganja, überall das gleiche, welcome in mein. Really, nigga? Huh? Really, nigga? Josh, hey Josh, I was just playing. What I supposed to tell your mom? Josh. Laisse-les s'enflammer jusqu'à ce qu'on les arrose. Faut pas se fier aux balances et aux apparences. Ceux qui parlent beaucoup non pour juger, critiquer mes idées, mes dits. J'ai débridé mes vies, c'est lucide mes vies. J'aurais mieux fait d'éviter, d'éviter, de biter des hits, mais j'ai kické.
hatten auf jeden Fall Bock, uns Al-Ammoniak zu gönnen. Wie hießen die Bratans? Von PNL. PNL, Alter. So Franzaken, Köpex. Aber ich finde, es ist abgegangen auf jeden Fall. Ja, so. auf jeden Fall. Und dann, unnormal, Alter. Ja, richtig aber krass. ist der Musikmarkt in Frankreich, glaubst du, größer als der in Deutschland schon, oder? So? Ja, der Support ist größer. Ja, Die Support Menschen ist haben da auch nicht so ein größer, ja. Stockholm-Syndrom. Nous pardonne pour nos grâces. Pour notre en place le chant du coq. Digga, ist einfach ein Hyäne, Alter, im Video. Aber Die hauen auf die Kacke, Mann. Die kann man ja gar nicht dressieren und so, weißt du? Das Nee, die sind undressierbar eigentlich. Ja, die Hyänen sind eigentlich so, die kannst. Aber ich glaube, die sind auch im Rudel aggressiver als alleine, deswegen ging das, glaube ich, klar. Das, wenn du sagst, so von wem kopieren am meisten Deutsche, so könnte man schon die Orte, wo es aufgenommen ist und so, ist überkrass, Alter. Ja, das so. ist echt episch, ja. Aber wir verstehen halt keinen Scheiß, was die da labern, so. Aber die Texte Ist die auch so privat oder so? Ja, ich gönn mir die privat, privat, die magst du so. Richtig nice Song. Ja, er hat mich auch auf die aufmerksam gemacht und gemeint so. Also PNL, gib meinen Hack. Gib PNL, Bruder, gib auch zurück, Alter. Die Atmosphäre, genau, ja. Ich bin auch so Fan von Melodien. Genau. Aber in Deutschland so hat man wenig von sowas. Ja, sehr wenig, so. ja. Aber das wird jetzt auch bestimmt. Ich glaube aber irgendwie das Problem bei den Deutschen ist, Bruder, die denken, sie müssen irgendwem kopieren oder so. Ja. Es kann ja auch einen eigenen Sound geben, der auch einzigartig ist, genauso melodisch ist, weißt du, ich meine, weil von Sprachaufbau her ist ja Französisch eine ganz andere Sprache und so, weißt du, ich meine. Ja. Deshalb kommen ja die ganzen Walla Yalla Rapper. Stimmt, ja. Die nehmen das ja auch so. Genau, ja. Welche Rapper? Ich höre sehr viel Französisch. Ich kann ein paar Namen nennen. Niska, Gradur, Lacrim, so. Diese Ecke. Kalash Kriminell, so. Ich höre mir eigentlich sehr viele Rapper aus Frankreich höre ich mir. Nice. Pascal Bartke, mit wem würdest du gerne mal ein Feature machen? Gutes Album weiter, so geht klasse ins Ohr. Yes. Hast du ein Traumfeature so? Traumfeature, ich weiß so, nee, aber so, es gibt, wie gesagt, diesen Namen, die ich eben gerade genannt habe, aus dem französischen Bereich. Das sind so die Rapper, die ich so am meisten feiere. Ja, wäre geil eigentlich, weil so oft kommt das nicht vor, dass deutsche Rapper mit wirklich angesagten machen wir etwas mit einem französischen Rapper. Geil, das wird cool, darauf freuen wir uns. Sinan Musik, ach Brammen, ach, c'est la vie. C'est la vie. C'est la vie. C'est la vie, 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 c'est la vie. In der Stadt genießt du die Skyline. Alte Freunde wollen gerne dabei sein. Meine Ex ruft mich an, aber nein, keine Zeit zum Chillen, Baby, bye bye. C'est la vie, c'est la, c'est la, c'est la vie. C'est la vie, c'est la, c'est la, c'est la vie. In der Stadt genießt du die Skyline. Alte Freunde wollen gerne dabei sein. Meine Ex ruft mich an, aber nein, keine Zeit zum Chillen, Baby, bye bye. C'est la vie, c'est la, c'est la, c'est la vie. C'est la vie, c'est la, c'est la, c'est la vie. Musik in deinem Mund drin, du Trick. Schön. Es geht ab, ist your boy Blaze, 069 Frankfurt, Crime City, du weißt, wir bleiben asozial bis aufs Blut. Mein Bruder Yassir, Yassir, wir denken an dich, vergesst es nicht. One Love, alle. Sag, was du willst, komm, sag, was du willst, Homie. Ich komme und treff genau, Homeboy. Das ist halt die
das hier Blaze Chris Jones. Jeder kennt meine Click-Row. Fans schreien, yes so, let's go. Chart, das ist echte Musik. Du rappst zwar zum Beat, doch bist nur ne Selfie-Kopie. Was Schnittlauch, kommt klar. Mach nicht auf François, du bist nicht Bube. Mach nicht auf François, du bist nicht Buba. Die rasten aus und wir rasten aus. Wir rasten beide heute aus. Eine Hand wäscht die andere, ihr wisst Bescheid, alle. Der Deutsche sägt einfach. Wir rasieren einfach. Er ist mein Rapper aus Frankreich. Jetzt reden hier gerade alle gleich. Alle gleich. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien? Oui, ça va bien. Je ne parle pas français. Comme Toulouse. Nous fait para. Les singes viennent de sortir du seau. Pute! Fonce des copes, vite t'es mort, t'as vu la vache. Tu pues grave la merde quand ta station de lavage. Je suis sur le corner, j'ai du terre au paix. Que milligrammes, je suis blessé, je prends le billet et je guette le filigrane. Même en hiver, dans le repos, c'est la canicule. Gros pépé, mec, à la. Une pute qui fait des fils de pute, c'est ce que ta grand-mère a pondu. Tu jacques, personne ne te connaît, t'es mort, perds ton cul. Je compte Den Bullen, nein, nicht mit uns. Wir fressen Erdnussflips, gucken auf den Plasma und auf 23 Zoll spucken auf den Asphalt. Rolex, Vollgold, Trittwagen ist da. Fick mal den Richter, ich verdiene legal mein Geld. Doch meine Schafe hat ne Trommel. Wir fahren in Kolonne, machen Party in der Sonne. Die große Raupe nimmer satt, nichts was meinen Hunger stillt.
Jo, bei uns MC, wieder in Südfrankreich, diesmal in Toulouse, gestern noch Biarritz, Scheißladen, sind wir hier, überall Ghetto, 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 wir sind im größten Block von allen, einmal kannst du auch gerne... Suchen bei der Ampel wieder Blickkontakt. Guck meine besten Tracks, jeder hört den Beat durchs Dach. Deutschland Trikot. Meeressex, wir patrouillieren wie in der Nacht. Guck meine besten Tracks, vertun mit den Namen, den Dächern wie Batman. 5 Haus ist Gotham City. Sagen Stopp, da wenn sie in Top und Mini und verschwinden wie Houdini. Stopp, da bekommen sie nie und verschwinden wie uns. Deutsch, der Beat macht sehr, in 3 Sprachen, er liegt da mehr. Fahren wieder mal Autobahn, Fans winken aus dem RSA. Bleibt man den Auto, krachen wie Batman. Wenn sie in Top und Mini und verschwinden wie Houdini. Es sind diese zwei aus der Kleinstadt, Kehl am Rhein. Steht Novoline, Wettbüros an jeder Ecke. Du kannst dich hier gleich verstecken, dunkle Gassen oder Ecken. GRK geht durch die Decke. Schein, Kehl, Straßburg, wo die Hunde beißen, weil sie bellen. Du Penner willst nach Frankreich, lauf über die Membranbrücke. Du kannst mir glauben, du kommst zurück mit ner Zahnlücke. Das ist 946, das ist unsere Stadt. Das ist Strasbourg, Kehl, das ist so. Das ist Jackie, Cracky, Black, das. Ich bin wieder mal drauf, hier ist das im Morü. Gib die Karlach, mon Port, Aktion. Du willst 1 gegen 1, es gibt 10 gegen 1. Du willst Streit, Tütonik, mon Port. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste. Ouais, on m'a identifié dessus directement. Ouais, c'est exactement comme Après Party Sign. Ouais. Ouais, moi je vais pas partir dans l'optique où je vais dire que c'est du plagiat ou c'est de la copie. Si ça a été reproduit, c'est dire que c'est que j'ai été une source d'inspiration. Ouais. C'est que mon morceau aussi l'a inspiré et que ça leur a donné envie de faire aussi. Et tout simplement.
Bah, c'est peut-être au niveau du timing. Je pense que c'est à cause de ça qu'on n'a pas dû le faire, à mon avis. Mais voilà, après moi, quand on revient sur ce morceau-là et qu'on dit ouais, que c'est de la copie ou que je ne te... Despo, Real Madrid, Champions League avec Real Madrid, Real Madrid, die kommen wie Real Madrid, die kommen wie... Non, j'écoute quand j'écoute, je suis comme ça. Et moi, je le vois pas comme ça, moi. Je le vois pas comme ça. Mais après, par exemple, les sons comme ça, on peut facilement mettre en club et tout le monde s'ambiance dessus directement. Parce que voilà, c'est... Il y a une gimmick forte qui ressort à chaque fois. Non, Real Madrid. Non. Et ça, c'est... Miami, non. C'est de l'afro-trap. Ouais, c'est comme l'afro-trap. Ouais, c'est de l'afro-trap. Aufgewachsen in der großen Stadt, aufgewachsen in einer Drogenstadt, ja. Hier zählt nur, ob du Kohle machst. Nein, hier zählt nur, ob du Kohle hast. Ey. Bonjour. Bonjour. Die la. Und sie sagen, wir klauen aus Frankreich. Doch schon bald sind wir wie Frankreich. That's what I'm talking about. Hey, let's take them to the top of the map for a minute. Show niggas how it feels to watch niggas from the top, you know what I mean? Give me a paper, a pen, so I can write about my life of sin. I done roll up my blunt, and now I'm lighting it. I'm from the top of the map, where niggas chopping it, where they don't fight no more. Niggas is popping it. Get on plus bloqué que mon frère. Ça c'est le quartier mon frère, ça c'est la cité. Ça c'est la cité. La cité mon frère. Y'a pas de conneries ici qui se passe. C'est fou. V-Block gangster live. Quitter mon hood, même gang depuis le premier dé. Je roule dans la ville, je fume des wood. Chaque jour c'est mon jour de paix. Les main bitch de mes ennemis se retrouvent chez moi everyday. Depuis tout petit on est des boss, si on l'achète c'est pour le lot. Y'a du ice sur mon cou et j'ai pas payé pour le lot. J'ai des diamants, j'apprends toujours ma bitch à jamais fuck for the low. Si tu veux finir rich, faut pas négocier for the low. For the low, for the low. Totalement direct de Saint-Michel, tu connais comment ça se passe. Ouais, totalement. Never change, tu connais. Ouais, c'est mon délire. Afoudaï, Bila. Congo. Nèg bam yo, toutes ces pirates 9-2. M'a tiré pour sa blood clat. Wap tombe vite là, arrête. Si j'pon parler là, ou dit ou café li qu'on s'a posé. Dis boss ou m'dit ça bousé. Ou pas yon mafia codex. Wap acheter pour Mon des talons, gâteau, bâton, sac à fête. Soit noir et mort, match le AK-47. Colon jet.
gerade hier was zu essen bestellen. Wo? Bei so einem kleinen Imbiss mitten in der krasseste überhaupt Gegend in Paris. Hier traut sich keiner hin. Jeder Deutschrapper würde hier auseinandergenommen werden. Jetzt sind wir in einem Vorort von Clichy-sous-Bois. Geile Gegend, gefällt mir sehr. Alles echt, keine Faker, keine Möchtegern. Und die lassen halt nicht dieses Möchtegern-Gangster raus. Die zeigen einfach sich selber. Da ist ein Bruder von uns. Echter Kurde. Hier ist mein Bruder. Clichy-sous-Bois. Gut. Bruder, alles gut. Gut Sleep. Clichy-sous-Bois. Ja, nein. No? Kaputt am Monaco. Auf jeden Fall, wie gesagt, die Leute sind hier richtig real, weißt du, nicht gefaked. Die lassen einfach nicht diesen möchtigen Gangster. Frauen sind nicht so verhurt. Weißt du, die Leute verstehen sich alle untereinander top. Das ist es, was mir so zeigt, wie, dass man sich wie zu Hause hier fühlt, weißt du. Und ja, die Leute haben alle Geld. Abgefuckt gibt's gar nicht. Auch wenn die kein Geld haben, haben die geile Stimmung. Und nicht wie bei uns diese 1-Gramm-Dealer, die da jetzt denken, sie sollen sich ein Auto finanzieren für 600 € im Monat. Die Jungs sind echt, die fahren einen kleinen Citroën oder einen kleinen Peugeot, aber sind echt. Steigen aus, gut beschmückt. Cartier, Louis, alles, was sie wollen, alle haben die Jungs an, aber auf jeden Fall auf eine echte Weise. Das heißt, sie prallen nicht damit rum. Das ist für die ganz normal. Und schwarze Leute Nummer 1, Arabs Nummer 1, Franzosen selber, die Einheimischen auch Nummer 1, alles Gastgeber. Also nicht da wie bei uns in Deutschland dieses Flüchtlingsproblem gerade, weißt du, wo jeder Kanaki jetzt gerade so abgestempelt ist. Hier ist wirklich jeder anerkannt, weißt du. Ob du jetzt ein Assi bist oder ob du mal eine kriminelle Vergangenheit hinter dir hattest, jeder ist hier auf Deutsch gesagt VIP. Und es gefällt mir halt an dieses komplette Paris, weißt du. Wir waren gestern in einem brutale Gegend, weißt du, wo wirklich auch verbrannte Autos da waren. Werdet ihr auch im Block sehen oder habt ihr schon gesehen auf dem Block. Und da siehst du die Leute, die sind da. Da gibt es nicht Freund oder Nachbar. Das ist Familie, weißt du. Familie, das heißt, ich glaube sogar, so wie ich mitbekommen habe von einem Nachbar, der dort wohnt, von einem Freund von mir, der sagt, die Türen werden sogar gar nicht abgeschlossen. So viel Vertrauen ist unter der Nachbarschaft, was gar nicht bei uns hier in Deutschland gibt, weißt du. Bei uns ist zu viel dieses kalte Stimmung, vorsichtig und aufpassen. Obwohl wir noch nicht mal was Krasses erlebt haben in Deutschland, haben die Leute diese komische Charakter an sich, weißt du. Die sind so, keine Ahnung, ADHS ist bei uns auf jeden Fall Number One. Die Leute brauchen alle Aufmerksamkeit. Das ist schon mal bei uns das Erste. Weil Deutschland ist mittlerweile auch nur auf dieses Internet hängen geblieben, weißt du? Die gucken sich irgendwelche manipulierte Videos an und gehen dann raus und sind dann voll wie Herkules, Alter. Du kleine Missgeburt, Alter. Wenn du dich überhaupt einen Tag dort befindest, was du im Internet gesehen hast, Alter, dann würdest du gar nicht überhaupt rausgehen und in den Cafés darüber reden. Dann würdest du deinen Arsch bewegen und was machen. Und was machen wir? Wir sind hier. Ich bin draußen, ihr wisst Bescheid. Sie sieht die Rolle, will ein Rendezvous. Von diesem Remix krieg ich nie genug. Hey, Babes, will ich eine tolle Show. Ich will nicht reden, Sherry, wo du wohnst. Sie sieht die Rolle, will ein Rendezvous. Von diesem Remix krieg ich nie genug. Hey, Babes, will ich eine tolle Show. Ich will nicht reden, Sherry, Babes, will ich eine tolle Show.